No, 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 no. Stopp. Keiner von denen hatte jemals weder einen Schwanz noch Eier. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. Look at the top of his head. Du willst mich ficken? Digga, will er mich ficken? Wen willst du hier ficken? Sag mal ehrlich, wen willst du hier ficken? Wen willst du hier ficken, Digga? Mich? Leon? Die Zuschauer? Sag, wen willst du ficken, Digga? Fick eine Folge ficken. Wen willst du hier ficken, Mann? Ficken? Du ficken, du willst ficken.